Du kannst gleich erzählen, wie wir das gewonnen haben, Alter. Ich bin wieder ein schwächtes Glied, ich werte meinen Hintern drauf, weil ich schon wieder gestorben bin. Das kann's doch nicht sein, Mann. Oh, ich weiß nicht. Oh, Überlebenskünstler. Echt zäher Hund. Dank dir lebt ein Team. Ja, Mann, das passt zu dir gerade, so gut. Du hast mich so oft wieder hochgeholt. Vorbereitet sein, es ist noch nicht vorbei.